Der Magen knurrt, doch unschlüssig stehst du vorm Mexikaner. Gleich ums Eck wär noch ein Inder und der Koreaner. Im veganen Bistro bist du auch lang nicht gewesen. Es gäb sonst noch den Thai und den Chinesen. Hast du's satt zu wählen zwischen all diesen Lokalen? Komm zu uns nach Ostwestfalen. Du willst heute ausgehen, doch du bist da kein Experte. Zum Angebot stehen 18 Partys und 7 Konzerte. Oder schlürfst du lieber auf einer Vernissage Martini? In der Oper läuft auch noch Puccini. Empfindest du bei viel zu viel Kultur auch manchmal Qualen? Komm zu uns nach Ostwestfalen. Natalie war gestern, heute lernst du Marlene kennen. In der Kneipe willigt sie schon ein, bei dir zu pennen. Beim Rausgehen siehst du noch eine Frau im Minikleid am Tresen. Du denkst, shit, die wär besser gewesen. Dich überfordern all die jungen Frauen in schicken Schalen. Komm zu uns nach Ostwestfalen. Hier findest du nur grüne Hügel, Klöster und viel Wald. Entspannungsmöglichkeiten gibt's dem nachgeballt. Die vielen Menschen in der Großstadt lassen dich oft fluchen. Hier musst du sie zwischen Hühnern und den Kühen suchen. Quält es dich, dich ständig zwischen vielem zu entscheiden? Zahlst du Geld für Yoga, denn der Stress lässt dich stark leiden? Liest du gar die Flow oder Simplify Your Life? Dann bist du für Ostwestfalen reif. Was willst du noch in München, Hamburg, Köln oder Berlin? Hier kannst du nach Niesen, Völsen, Hemsen oder Pömsen ziehen. Du kennst die Namen nicht, sie liegen für dich noch im Dunkeln. Dafür sieht man dort die Sterne nachts viel heller funkeln. In der Metropole schläfst du nun unter einer Brücke. Zwischen Wodka Klaus und Stinke Franz war noch eine Lücke. Die horrenden Mieten, ach, wer kann sie noch bezahlen? Komm endlich zu uns nach Ostwestfalen. Kartoffelfest und Tupperparty statt der Biennalen. Die wahre Subkultur ist in Ostwestfalen. Und kommt ihr hier durch Ruhe und Natur mit euch ins Reine, hab ich wieder Berlin für mich alleine.